Now she's here and there, every man in town, still trying to make me boy that same old club, because I used to love her, but it's all over now. Wer kann schon St. Jürgen Blustein? Der Bandname ist einfach zu sperrig, wir sollten einfach dieses nur noch SJBB machen, das ist auch viel geheimnisvoller für die internationalen Fans. Na gut, ich glaube am Namen liegt es nicht, also machen wir uns was vor.